Halli, hallo, liebe Leute, willkommen zurück zum Let's Play Fable Anniversary Edition. Ich freue mich, euch zu begrüßen zu dürfen. Wir sind jetzt hier gerade in der Flucht vom Bargate-Gefängnis. Wir sind gerade. Also letzten Part haben wir angefangen auszubrechen. Und ja, unsere Ausrüstung sind wir holen. Und jetzt müssen wir unsere Mutter, also die Mutter holen. So befreien und nachher flüchten. Schnell, den Hebel. Auf geht's, Ja. auf geht's. Komm mit, komm mit. Nehmen wir noch schnell Karotten. Und noch einmal. Ich glaube, ich habe noch Äpfel gegessen. Als zweites. Oh nein, das tut ihr nicht. Es ist nicht Oh, ich mache es. Aber wir müssen uns sputen. Nochmal, nochmal, nochmal. Je mehr, wie gesagt, je mehr ich mache, desto besser. Das ist gerade momentan der beste Zauber, den ich habe, wo ich mehr Ziele auf einmal kann treffen kann. Aber wir müssen uns sputen. Und diesen Ding habe ich nicht getroffen, das ist super. Es ist nicht mehr weit, aber wir müssen uns sputen. Ich muss auch aufpassen, dass meine Mutter jetzt da nicht Schaden nimmt. So. Dann habe ich das auch geschafft. Easy! Genau. Ach, wenn die den Zauber machen, ist es echt eben Gefahr, dass sie mich irgendwann umbringen. Hätte ich auch gemerkt. Was zum Teufel? Es ist nicht mehr weit, aber wir müssen uns sputen. Keinen Schritt weiter. Hast du gegen die Wand abgebraut? Ganz komisch. Oh, ich weiss noch, die ersten Parts, das ist so mühsam gewesen zu kämpfen. Zum Glück kann ich mich aufleveln. Es ist nicht mehr weit, Ziemlich schnell. aber wir müssen uns sputen. Oh je. Es war so mühsam gewesen, ich weiss es noch. Es war so gefährlich gewesen. Und jetzt kommt. Ah, noch nicht jetzt, noch nicht jetzt. Ah, jetzt der aber. Kommt ein ganz guter, kann man sagen, Gegner. Ah, die habe ich nicht gemeint. Es ist nicht mehr weit, aber wir müssen uns sputen. Weißt du, sie muss da sehr eine Waffe haben müssen holen. Aber sie nimmt doch keine. Ist auch schön. Komm mit. Oh, lass sie doch in Ruhe. Also, haben wir schon geheilt. Es kommt da sicher eine Barriere. Ah nein. Ich dachte, dass eine Barriere kommt. Was zum Teufel? Schnappt ihn! Nein, ist ein bisschen nicht gerade gäbig für zwei Gegner. Ich sehe, du bist gut ausgebildet worden. Ich bin der beste Waffe. Oh! Oh! Ja, Angst, dass ich meine Mutter schlage. Oh, jetzt hätte ich fast nicht geschaut, dass ich am Sterben bin. So. Gut. Ich will schauen, wo die verdammten Pilze sind. Die gefallen mir gar nicht. Keine Pilze? Okay. Ich sehe, du Hey, bist gut von wo kommt der andere? Zwei Vollidioten, die gegen die Luft kämpfen. So. Und das ist auch gemacht. Wir müssen nochmal heilen. Ich bin froh, dass ich den Zauber erlernt habe. Weil wir am einfachsten heilen. So, endlich sind wir angekommen. Hoffen wir mal. Oh, mal, jetzt. Mal, jetzt sind wir angekommen. Jetzt kommt der wunderschöne Gegner. Uiuiuiuiui. Mach dir wegen mir keine Sorgen. Autsch. Mach dir wegen mir keine Sorgen. Noch ist Leben. So, und einer ist weg. Jetzt kommt der zweite dran. Falls ich den zielen würde. Die Barrieren scheinen mit dem Ding verbunden zu sein. Ja, ich weiss es, merci Ami. Und zwei. Ich glaube, sie hat Bauchschmerzen. Ja, ich weiß. Wo ich noch lieb war und das gespielt habe, ist so lustig gegen den Gegner. Ich habe mega Angst gehabt. Autsch! Der ist da. So, und so kann ich mir am meisten Schaden machen. Oh! Komm daher, komm runter. Ja, aber ausweichen. Aber es ist nicht gegangen. Jetzt flüchtet er wieder. Und das Spiel fängt wieder von vorne an. Also, du weißt, was ich meine. Ah, komm. Ich warte auf dich. Ah, ja. Haha! Gegen dich habe ich keine Angst. Du bist tot, du bist sterben! Hoppla. Hoppla. Ah, oh, das ist unnütz gewesen. Und zwei. Und einisch. Und zweimal. Es ist ein ziemlich einfacher Kampf, aber es macht mega Spaß, weiß ich wieso. Das ist auch das einzige Mal, dass wir so ein Monster im Fable-Universum sehen. Das ist ein bisschen schade, finde ich. Für das Spiel. Oh. Oh, oh, was ist los? Was ist los? Autsch! Komm runter, ich warte auf dich. Komm runter! Oh, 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 oh. Ah, okay. Jetzt mir nicht, dass ich hier ausweiche. Komm runter. Na, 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 na. Ja genau, ich habe ihn nicht getroffen. So, und tot. Wie gesagt, es ist nicht gerade einer von der spannendsten Kämpfe vom Fable-Universum. Es ist einfach nur, dass es geil gemacht ist. Für mich. Oder? Ja, es sind andere Leute, die es vielleicht anders denken als ich. Verstehe ich auch. Man kann ja, nicht jeder kann das Gleiche gefallen. Aber für mich ist es auch einer der besten Kämpfe im Fable. Besser gesagt. Rachedurst brannte heiß wie Sonne im Helden und sein Schicksal war vorgezeichnet. Jack hatte einen Schatten auf sein ganzes Leben geworfen. Er war der Verantwortliche für die Erblindung seiner Schwester und die Gefangenschaft seiner Mutter. Und bald würde seine Macht absolut sein. Tja, du hast dich nach alledem doch recht gut entwickelt. Das war vorhin nicht schlecht. Aber es gibt noch so viel zu tun. Jack kommt dem Schwert immer näher. Ich kann es spüren. Er braucht einen Schlüssel, um das Schwert aus seinem Versteck zu holen. Und jetzt weiß er, wo er ist. Der Schlüssel ist an der Hookküste, in den Ruinen einer alten Abtei. Du musst ihn vor ihm finden. Wir haben einen Vorteil. Er weiß nicht, dass sich der Schlüssel nur einem Mitglied unserer Familie zeigen wird. Deshalb müssen wir ja auch deine Schwester finden. Solange sie da draußen ist, könnte sich Jack ihrer bedienen. Du solltest nach Darkwood gehen und das Portal untersuchen. Es muss eine Möglichkeit geben, es zu aktivieren. Es ist der einzige Weg zur Hookküste. Aber jetzt habe ich ein Geschenk für dich. Es fließt Kraft in deinen Adern, die noch nicht angezapft wurde. Fühlt sich gut an, stimmt's? Von jetzt an werde ich mit dir durch dein Gildensiegel sprechen können. Geh jetzt. Ich werde versuchen, Theresa zu finden. Dann haben wir das auch geschafft. Ganz einfach. Quest abgeschlossen. Gefängnisausbruch. Krakenzahn, sorry. Ich kann es mir nicht mehr aussprechen. Nur 35 Gold haben wir bekommen. Wow. Aber Erfahrung haben wir ziemlich gut bekommen. Ja, Grossart haben wir keine. Wurde reaktiviert. Willkommen. Willkommen. Sucht in der Gilde nach weiteren Quests. Merci, Gildenmeister. Ihr habt eine neue Questkarte bekommen. Halt bitte deine Schnurren. Gut, merci vielmals. So, wir haben unsere Mutter gerettet. Und wir haben jetzt erfahren, dass Messer Jack hinter uns war die ganze Zeit. Und ja. Der Grund ist unser Blut. Er braucht unser Blut für irgendetwas. Für das Schwert. Er wollte das Schwert besorgen. Und ja. Für das Schwert braucht er unser Blut. Sonst kann er es nicht. Nein. Sagen wir es mal so. Ich gehe jetzt schnell zurück in die Heldengilde und tue mich aufleveln. Ich wollte schon meine Zauber da ein bisschen verbessern. Ja, ziemlich gute Zauber gebraucht. Momentan. Ja, nicht so viel, wie ich sollte normalerweise. Ich bin ja kein Zauberer. Nach mir. Ich bin eher ein Nahkämpfer im Spiel jetzt momentan. Also, Zauber. Gleich 12'000 haben wir gemacht. Nicht schlecht. Also, Umgebung, das ist das da. Wendehals, nein. Das ist nicht mal Umgebung. Wo ist es? Das da? Das ist auch nicht. Höllische ja genau. Höllische Wut, voilà. Dann machen wir das mal. Kann man es nochmal kaufen? Tun wir es noch einmal. Voilà, gut. Es längt. Ups. Und Körperkraft, glaube, das sollte die letzte Stufe sein. Also für alles, wenn wir alles aufgelevelt haben, wirklich auf Maximum, dann können wir das Schwert, das ich euch einmal gezeigt habe, in Knothole Glade, dort in der Nähe, ausziehen. Und das ist eben das, was ich am Kollegen nie erzählt habe, was ich nicht gewusst habe. Tempostufe kann ich sicher aufleveln, Zielgenauigkeit will ich nicht. Ich tue die Liste. So können wir ein bisschen besser verhandeln mit dem Johnny. Können wir sonst noch etwas aufleveln? Leben heilen, das könnte ich auch noch einmal aufleveln, aber das mache ich nächstes Mal. Gut. Das sieht sehr gut, nicht schlecht aus, nicht schlecht aus. Genug, das Ausdrucksmittel Schlossknacken zu benutzen. Was? Ernsthaft? Okay. Heimlichkeit, Schlossknacken. Okay. Ein Räuberbande hat euch gebeten, einen ihrer in einer Händlerkarawane festsitzenden Spion zu retten. Der Spion weiß nicht, dass man ihm eine Falle gestellt hat. Und wo ist das? Ah, hinter dem Bowerstone. Okay. Das tue ich nachher gerade an. Oh, wartet schon. Jetzt längt's mir. Jetzt längt's mir. So. Was hat er gesagt? Ranger. Hat er was gesagt? Hat er was gesagt? Da ist er, der mutige Ranger. Ja, vorhin Bu und jetzt je. Entscheidet euch mal. Egal. Falls es euch gefallen hat, der Part ist ja vorbei. Falls es euch gefallen hat, der Part, bitte eine Bewertung und einen Kommentar hinterlassen. Das wäre wunderschön. Und schaltet nächstes Mal wieder ein, wenn es heisst Fable Anniversary. Und Banditen. Bis zum nächsten Mal. Tüdelü.